wird jetzt drehen, wahrscheinlich um auf der Bahn 07 Richtung Osten zu landen. Und macht den Auftakt für einen größeren Block der Bundeswehr, angefangen dann mit einer Evakuierungsübung. Genau, vielleicht noch ein paar technische Daten zu dem Flugzeug mit einer Länge von 45 Metern und 10 und einer Spannweite von 42,36 Meter. Hat der A400 ein maximales Startgewicht von 141 Tonnen. Well, that enormous performance that Bern was pointing out comes from the four TP400 turboprops, each 11,200 horsepower. That means the aircraft's got 45,000 horsepower on board and a maximum operating altitude of 12,300 metres. That's about 40,000 feet in old money. That's jet operating altitudes. Not bad for a propeller aircraft. Absolutely nicht schlecht. Another part of the performance you're about to see, actually, and that's that it only needs 625 metres to land, and it can land on unprepared strips. It doesn't even need tarmac. Beladung wären 116 Personen oder 6 Geländewagen vom Typ Wolf, 2 Kampfhubschrauber Typ Tiger, links 2 Apachen, 3 R90, eine Panzerhaubitze oder 2 Raupenbagger. A400M. Wieder am Kommentatorenplatz. Willkommen zurück mit You Have It. Ja, vielen Dank. Und wie Sie sehen, werden gerade die 3 Wölfe ausgeladen. Und das heißt, für uns ist das Stichwort, dass wir Sie nochmal recht herzlich begrüßen dürfen hier auf der ILA 2016. On behalf of the Chief of Staff of the Army, Lieutenant General Hortmann, combat and transport helicopters in cooperation with specialised forces of the 31st Paratroop Regiment based at Seedorf will demonstrate elements taken from a possible rescue operation scenario, namely the evacuation of people from a crisis situation abroad. Militärische Evakuierungsoperation zeigt in stark komprimierter Form die Möglichkeit zum verbundenen Einsatz von Hubschraubern und Flächenflugzeugen zur Evakuierung von gefährdeten Zivilisten. Now, as we've all seen on the news, when the public safety and order of a state collapses within a very short time, people often find themselves barred from leaving a country. Furthermore, escalation of domestic conflicts may result in an immediate threat to foreigners living in the country. In such a situation, negotiations and diplomatic actions are the most important means to defuse the crisis and thus enable our citizens to leave that country. Is a highly condensed illustration of a combined operation that employs both helicopters and fixed-wing aircraft to Um Ihnen das Ganze anschaulich zu machen, werden wir jetzt gemeinsam gedanklich in ein Land außerhalb Europas reisen. Nun sind wir gereist und befinden uns also nun in diesem wunderschönen Land, um zu arbeiten im Rahmen von Entwicklungshilfeprojekten, als Studienprojekt oder um Urlaub zu machen. Rebellen haben einen Staatsstreich durchgeführt, die Macht an sich gerissen und sofort alle Flughäfen unter ihre Kontrolle gebracht.